Moin Leute. Tja, es ist mal wieder scheiße warm draußen. Ja, aber wir haben Post bekommen. Queen Studio. Eine Nicht-Anime-Statue von Jurassic World, Blue und Beta. Es ist mein Lieblingsfilm. Oder einer meiner Lieblingsfilme auf jeden Fall. Und ich musste einfach eine Statue von haben und Blue ist einfach mega cool. Und als ich in dem neuesten Teil gesehen habe, dass es ein Baby hat, war das, glaube ich, ein Muss. Ihr seht einmal den Karton mit dem Jurassic World Logo, Blue und Beta. Und dort sieht man einmal die Statue abgebildet. Also ich bin mega gespannt drauf. Queen Studio, es ist auch eine Lizenzstatue, also ich bin echt gespannt. Bis gleich. So, wir haben ausgepackt. Es sind nicht viele Teile, insgesamt Base, 2 Dinos und 3 Stöcker. Die bauen wir jetzt gleich zusammen. Ich bin schon schockverliebt in den Detailgrad von Blue und Beta, also es ist wirklich richtig schön. Ja, ich unterlege ein bisschen Musik, zeige euch gleich die Figur und zum Ende zeige ich euch noch einmal ein kleines Gimmick oder Extra, was die Figur hat. Ich freue mich drauf, bis gleich. So, wir sind fertig. Ihr habt es gesehen, es sind nicht wirklich viele Teile, aber wow, es ist wirklich richtig gut. Es ist eine geile Statue. Wir zeigen euch gleich noch ein paar Nahaufnahmen. Also, wenn ihr euch das ansieht, die Szene alleine aus dem Film, richtig gut getroffen. Finde ich echt mega, mega schön. Ja, die Figur ist auf 1000 limitiert. Wir haben die Nummer 154. Dazu gibt es ein kleines Zertifikat, so wie bei Queen Studio üblich. Ist einlaminiert, finde ich ganz cool. Das ist das Original, wird später auch zur Statue gestellt. Ja, dann kommt die Kamera jetzt mal ein bisschen näher und dann zeigen wir euch ein paar Extras dafür. So, Kamera ist ein bisschen näher gekommen. So, die Figur hat 2 Funktionen. Einmal die erste, eine Beleuchtung. Also das sieht richtig, richtig gut aus. Die ist mit Batterien. Das ist auch ganz cool, man braucht nicht immer ein Kabel verlegen. Nur muss man halt die Batterien ständig tauschen, wenn es mal leer ist oder so. Aber so oft hat man es ja auch nicht an. So, und das nächste richtig, richtig geile an der Figur. Jetzt müsst ihr genau zuhören. Ich hoffe, das hört man auf dem Video auch richtig gut. Ich bin jetzt mal leise. Der Originalsound aus dem Film, wie sie sich unterhalten oder miteinander sprechen. Also richtig, richtig gut. Ja, ich hoffe, ihr hattet Spaß dabei. Es gibt jetzt noch ein kleines Video richtig schön mit Nahaufnahmen. Und ja, dann sehen wir uns das nächste Mal. Ciao.